Holla, leck mi am Aasch, do semmer widder, grüß di und hallo. Was wird denn jetzt passieren? Moin! Moin mit dem Manu! Semmer widder do. Ja, 5 Tag später. 5 Tag später, es is Donnerstag, 14:37 Uhr. Und Leit, es habts uns in die Kommentare schon geschrieben: Jo, meine Server gängen aa net. Ja, mir haben's aa mitgekriegt. Uns geht's genauso. Mir haben nur, aber sie gängen widder. Ja, mir haben teilweise e Stund gewartet, bis da mei Server eigekommen sind. Ja, das stimmt. Aber mir können eigentlich jetzt sagen, die war aa vor so einer Spallen. Es geht widder. Scheint so. Zumindest einigermaßen. Scheint so. Also es könnt eigentlich widder hieknocken und könnt widder e wenig Forsyte Online-Sitzung spielen. Ja, endlich. Abderladen. Und das tun mir jetzt, ja? Ja, ich komm gleich. Ich komm gleich. Warten mer noch e bissel do vorn. Gell, freilich? Ja. Ja, freilich. Is ja ganz klar. Boah, den hab ich noch gekriegt. Hohoho. Warum haben do nur blaue Supra dabei? Okay, ich hab noch die Farb net kennt. Nein. Is dir das noch nie aufgefallen bei den Rennen, wenn die dann die Marken dabei haben, dass sehr wenige Farben sind? Sehr farblos im Gegensatz zu meinem Auto. Zu meiner is schwarz-weiß. Alter! Mit viel V-Lix-Elementen. Zwei, genau. Ja, die hab ich noch net. Die meine, die können wir vielleicht dann später noch machen. Ob du die net online runterziehen kannst. Kann schon sein, aber ich such mal ein schnelles Design. Ich hab halt keine Zeit net zum selber designen. 5,3 Millionen Einfluss. Gut. Bist ein sehr einflussreicher Mann, Mando. Ja, wenn ich so viel Geld hätt. Ja, so viel Geld hätt. Alter! Boah, die KI, die schreibt die um Kurven um mich. Gehst du quer, fährst du mehr. Was? Ja, gehst du quer. Aua! Gut. Das is das Motto von meinem Tuning. Driften will gekonnt sein, mit deinem Auto kann's jeder. Driften will gekonnt sein. Huiuiui. Du brauchst nur e wenig mit Schwung rauskommen, schon reißt's ja mit den Arsch um. Der ist kaum zu kontrollieren. Kaum zu kontrollieren. Wie ein guter Kamerad. In seiner Wut kaum zu bändigen. Ui, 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 ui. Sagt der Supra. Ablodern tut er ganz schön, du. Ah, brutal. So. Auf das, dass er gar net so viel Leistung hat wie der 1000 PS Supra, den was gibt. Der 1000 PS Supra, du bist doch krank. Der is krank, ja. Das is jetzt wie, weißt du noch, den Audi A4 B5 mit 1200 PS? Ja. Der, wo dann irgendwann abbrennt is. Ja. Leck mich Scholli. Das war auch so ein Teil. Hallo KI, brems mich net aus. Boah. Kannst du schneller? Ja, ich bin dran an dir, Alter. Ach so. Direkt anstrengen. Na. So wie grad jetzt vor den letzten Kurven net. Vor allem, wenn ich so, wie ich da jetzt rauskomm von der Kurve. Ja, geht sogar. Bin einigermaßen gut rausgekommen. Normal geh ich da nur quer raus. Und das war's mit dem ersten Rennen. Das wird's. Das wird's. Schwitz? Ich schwitz net. Ah. Na. Essen. Essen wollt ich noch erzählen. Aber Essen mein ich haut net hin, weil ich hab keine Ahnung, was ich letzte Woche gegessen hab am Freitag, ehrlich gesagt. Das Schlimme is, weil jetzt is schon wieder Donnerstag, morgen is schon wieder Freitag. Ich weiß das auch net, was wir gehabt haben. Ich weiß nur, was wir in unserer Situation morgen haben. Also für enk vor 2 Tagen am Freitag. Oh, ja. Also der 4.6. Genau. Nein, der 5. Heut haben wir den 3. Dann is ja der Sonntag der 6. Ja, sie sagen den 6. und mir is, ja, mir is Wir essen mal morgen auf Nacht, also am 4. Vergiss einfach, am Freitag. Punkt. Genau, Freitag. Was gibt's denn da Gutes? Was tun wir da, Manuel? Was essen wir denn? Sag's, so, verzähl mir's, was gibt's denn da? McPotato, wie auf dem ersten Platz. McPotato? Nö. Nicht? Wir grillen. Alla. Ah! Mir grillen widder erstes Mal voll legal. Alle miteinanner. Alle miteinanner. Das wird voll romantisierend, kuschelig, angenehm. Ich hab Angst. Na, wird cool. Ich glaub aa. Eigentlich schon wieder. Und was gibt's da Guts? Wissen mir das schon? A Fleischi und a Noni. Und wenn ihr's genau wissen mogt, was gibt, dann geht's auf Instagram. Oh, Instagram! Vielleicht haben wir da wieder ein paar Auszüge drin. Außer ich post wieder Katzenbilder, das kann auch passieren. Ja, mei. Aber in der Regel posten wir am Freitag was vom Essen. Wenn wir schon wieder mal zu zweit grillen. Schau. Genau. Bin hinter dir. Du bist hinter mir? Ja. Ist gut. Bei der McPotato gehen wir noch ein bisschen auf Neven. Und noch so ganz nebenbei, weil wir schon so bei Eigenwerbung sind. Twitch. Ach, Twitch. Wir sind aktuell auf Twitch sehr aktiv. Also, sehr aktiv, ja, regelmäßig aktiv. Hoppala. So zweimal in der Woche, Dienstag, Donnerstag. So irgendwas zwischen 18 und 21 Uhr sind wir live. Kuckuck. Ja. Meistens so um die 2 Stunden. Haben wir uns jetzt geeinigt drauf. Es ist eine gute Zeit und es ist nicht zu viel. Also das kann man leicht vertreten. Und vor allem an die Tag kommt auf YouTube nix. Also wenn enk auf YouTube langweilig ist, schaut's auf Twitch um, da sind wir live. Genau. Und falls uns irgendwann am Wochenende mal so verdammt langweilig sein sollte, wie vielleicht dein Wochenende, weil es ein langes Wochenende ist. Kann's auch. Gut, für mich nicht, ich muss arbeiten. Am Freitag. Ich nicht. Also kann's auch, aber ich möcht nix versprechen. Ich mag auch gern privat spielen, ist auch mal angenehm. Falls wir dazu kommen, ihr seht's eh, wenn wir live gehen. Aber followt uns auf Twitch, nicht abonnieren. Genau. Abonnieren tut man auf YouTube. Ja, abonnieren kann man auch auf Twitch. Kostet halt. Ja, ja, kostet halt auch. Muss keiner tun. Muss keiner tun. Nein. Wenn wir's Geld beieinander haben, kaufen wir eine neue Kamera. Was? Ja, neue Aufnahmekamera. Weil? Weil die noch so kleine Fünkelchen über meine Haare macht, so grüne. Ja, und? Ja, da kommt schon wieder der heilige Perfektionist in mir durch. Das ist komisch, normal war ich das so weit. Ja, ja, aber ich denk. Alter! Hallo! Ja, du hast den Mischieber! Ja, ich war neben dir! Look at my Aufnahme! Look at my Aufnahme! Ja, ich hab einfach nur Gas gegeben. Mehr hab ich eh nicht da. Und ich war neben dir. Ich war an deinem Arsch. Warum? Manu, warum tun Sie so etwas? Weil ich das kann. Ich möchte so etwas nicht. Das ist sexuelle Belästigung. Aber Manu. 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 Nee, das passt schon, du. Das passt schon, du. So beim letzten Rennen, da kannst du auch mal Erster werden, du. Das sag ich dir. Erster? This machine was built for war. Steht auf der Motorhaube. Bei mir steht aa nix drauf. Na, bei mir nicht. Bei mir ist das Auto gemacht für Krieg. Und was bedeutet das? Das heißt Krieg. Der König wird gestürzt. Was für ein König? Ja, du hast deine Krone noch bei um. Fix, ich hab mich neu umgezogen. Boah, steht der weit hier vorne im Gegensatz zu mir. Das ist ja voll unfair. Ja, besonders weil ich die bessere Beschleunigung hab. Ja, noch dazu, oder? Okay, komm. Oh, Entschuldigung. Hoppala, wie ist hoppala? Hoppala. Hoppala! Hoppala, wo ist mein Lama? Oh, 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 Oleg. Oleg? Oleg nicht da. Oleg, Oleg, Oleg hat noch immer Urlaub. Oleg, Oleg, Urlaub von Krankenkasse. Ja! Kommen der gelbe Zettel nach Hause? Gelbe Zettel, Urlaubszettel bei Chef. Hui, da ist NPC. Ups, jetzt bremst mich KI aus. Du Bleedsau, du! Nein, ich mag keine La Bomba, Granate, was auch immer. Warum kommt der da nicht um? Ich war umgekommen, weil KI nicht war. Ja, ich hab mich ein wenig an KI gerichtet, aber die fahrt halt wieder auf Schienen, weißt schon? Ja, ja, das tun sie immer. Außer NPC kommt. Ja, dann wird's kritisch. Dann wird's kritisch. Dann wissen sie, was sie tun sollen. Ja. Der McPotato is vor mir. Oh, leck, jetzt geht er schon wieder quer. Oh. Angefangen. Oh, jetzt geht's bergo, jetzt geht's ja dran. Jetzt geht's wirklich bergo. Jetzt geht's ja dran. Aha. Jetzt hat's die Supra. Jetzt hat's es aber wirklich, du. Ah, geh weg, geh weg, geh weg. Ah, passt. Jawohl! Oh, war das schön! War das schön! Oh, leck mich am Arsch. Hey Mando, wo kommst denn du her? Von weit, weit hinten komm ich her. Von weit, weit hinten komm ich her. Ich muss euch sagen, da hinten staubt es recht sehr. Aber wirklich. Der Hilfstag für Mutterschaft. Nein, das Ziel! Scheiße! Ich wollt den auch kriegen. Ich wollt auch mal Erster werden. Hey, ich war die letzten, also von der letzten Aufnahme, die ganzen drei Rennen mit dem Renault Clio, bin ich immer 12., wollt ich mir jetzt mal anmerken, gell? Ja, das muss man auch erst einmal schaffen. Ja, ich hab schon an mir selber zweifelt und dabei. Halt, verkehrte Seite. Vor der nächsten Aufnahme, alle drei is Aber apropos. Den ersten Platz, du. Aber apropos. Gut, Seele, jetzt kriegt's eine Sonntagsfolge. Geschafft. Ja. Und einen komischen Reinhelm kriegen wir noch. Den mag eh keiner sehen. Na, aber echt. Ich wünsch euch noch einen schönen Sonntag. Genießt das Wetter, solange es noch schön ist. Ich hoffe, es ist am Sonntag auch noch schön. Ich hoff ja für enk, aber aktuell ist ja kurze Hosen und T-Shirt wieder. Also. Voll geil. Ja, eigentlich schon. Geil. Na gut. Und ansonsten schaut bei den anderen Sachen vorbei, schaut auf Twitch, schaut auf Instagram, wenn ihr irgendwas von uns wissen möchtet, schreibt uns auf Discord. Und ansonsten sehen wir uns zu der nächsten Folge wieder. Von was auch immer. Ja. Ja. Oder zum Stream. Oder zum Stream. Und bis dahin sag ich leise Scheiße und arrivederci und ciao. Tschüssikowski.